Moikka! Heute spreche ich von dem Kasus Essivi, also Essiv. Und das ist ein Kasus, das kommt von dem lateinischen Wort essere. Und das bedeutet sein. Und das sagt schon, was das bedeutet. Also mit Essiv erzählen wir, dass wir etwas sind oder dass wir etwas als etwas machen oder sind. Und die Bedeutung ist auch zu erklären, dass weil ich etwas bin, kann ich etwas anderes. Zum Beispiel saksalaisena osaan Saksaa. Weil ich ein Deutsch bin, kann ich Deutsch sprechen. Sie. Oder suomalaisena osaan suomea. Oder als eine Frau kann ich andere Frauen verstehen. Naisena ymmärrän toisia naisia. Oder dann etwas temporär. Ich mache etwas jetzt, aber nicht für immer. Ich arbeite als eine Ingenieurin, työskentelen insinöörinä. Ich arbeite als eine Ingenieurin jetzt, aber nicht für immer. Eines Tages bin ich beim Ruhestand oder ich mache etwas ganz anderes. Und auch benutzen wir Essiv mit den Wochentagen, wenn wir sagen, dass ich mache etwas am Montag, am Dienstag und so weiter. Also maanantaina, tiistaina, keskiviikkona, torstaina menen kouluun, am Donnerstag gehe ich in die Schule. Oder wenn wir ein Zeitattribut mit den Festen oder Feiertagen oder Jahreszeiten haben, ensi talvena, im nächsten Winter, jouluna, am Weihnachten, pääsiäisenä, am Oster. Und die Endung ist also na oder na.